Lieber Julien, wir haben ja jetzt nicht so viel mit Hip-Hop und Rap zu tun und das ist unser aller allererster Rap-Song. Ich hoffe, er gefällt dir. Viel Spaß und gute Unterhaltung wünscht dir dein NostarafoTV. Hey Julien, was geht denn? Ich will da nicht hängen, aber... Deine Videos sind schlecht. Für so flachs rumflägen würde ich mich schämen. Also mach es mit Rünn und nicht mit Gemisch. Gute Techniken oder Hirt. Phrasen, die zu dreschen, sind inhaltlich leer. Dafür bleib ich nicht ohne Konsequenz. Ich distanzier mich von der Konkurrenz. Die Fluche ohne Sinn, nur fährt dann wie im Kampf. Scheiß auf die anderen, ich bleib dabei guter Kritik, wie Frank Tausch. Ich bin Licht, so ein Poller, ich mein Ding nicht schwing und schwatz. Ich bin homophob wie Maniaktor, Ling Ling und Batz. Weshalb ich dich im Folgenden nicht schwuchtig schimpfe. Du bist kein Homo. Was soll denn dies für ungeglympfe? Wie du's vielleicht weißt, kenn ich deine Mutter nicht. Warum soll ich sagen, dass sie eine Nutte ist? Gutes Stichwort schlechter Reim, kommen wir zum Start des Ganzen. Du sagst, das soll Reime sein, es sind in Wahrheit. Du sagst, dein Humor sei schwerter als Alberto Son. Ich bleib bei Rocker Ali, ich hoffe mal, den kennst du schon. Julian, du Hate bringst kleine Kiddies zum Rappen. Klar, macht sich da mal einer richtig zum Deppen. Wie zum Beispiel Host & Close, die da rappen hinterm Haus. Die lachst du raus. Oder hetzt Rassisten Spack aus auf die kleine Asermaus. Oh mein Gott, Hausmausrap. Töte die! Nur um auf deren Kosten laut und leise dich zu amüsieren. Und um sein noch haufenweise Klicks zu generieren. Julian, Julian, jetzt kommt Captain Hook. Diese Zeilen sagen nichts, sie sind für Sieg nur Schmuck. Dienen als Erholungspause. Gleich mach ich wieder Druck. Lehn dich an, entspann nochmal. Nimm noch einen Schluck. Bevor ich wieder eloquent artikuliert auf dich schmuck. Julian, Julian, das war Captain Hook. Ich hoffe, meine Ehe bringt dich in Rage. Direkt aus der Feder in die Visage. Das ist das Frage, kennt jeder. Wie ist die Lage? Wenn ich mit dem Penis Tiefe nicht trage. Was war das eben? Wie war das gerade? Das hat keiner checken. Ziemlich schade. Nur in der Metapher, an der ich mich labe. Wenn schon deine Fans das nicht checken, hoffe ich wenigstens, dass du merkst, dass ich nicht wirklich mein, äh, Glied, den ihr habe. Äh, Penis, Penis, Rückenfüller, Penis? Du sagst deine Filme am Version Niveau, doch das ist ein RTL, hat das ebenso. Gesellschaft, Kritik im Heldkopf, Verpackt, Qualität ist Geschichte, so gliss. Wegen deinem Chef musstest du die weiße Fahne hissen. Bei deiner guten Kritik hat er sich eingeschissen. Dann der Neustart mit Sexismus und kleine Kinder dissen. Und das ist für den Chef okay, Julian? Beappen wir schnell mit dem Flashback. Und bleiben aktuell wie Mr. Trashpad. Ich lausche nur weiter ganz stur meiner harten Klage. Du bist nur eine Karikatur deiner alten Tage. Nur noch eine Parodie, wie das nächste YTT. Ohne Message und History, doch der Film, der steigt wie nie. Die selten Fans gesehen, die so viele Filme in ihren Favos hatten. Ich werd von Eid ganz gay, wie der aktuelle Abo-Button. Doch das sind Haupttüle und Deppen, die hast du vorher kritisiert. Heute sind sie dann die Fanboyer-Medi durch die Foren marschiert. Deren Intellekt hält sich nun sehr in Grenzen. Sie sind menschengewordene Bildungsresistenzen. Ihre Kommentare geschwängert von verhurten, grammatikalischen Totgeburten. Du meintest mal, dass du's als Partner nicht einmal probierst. Wie kommt es dann auf einmal, dass du monetarisierst? Ich glaub, ihr habt schon gut gecheckt, wie das so ein Typ wie ich sieht. Ich denke, du hast Blut geleckt und singst jetzt Kong sein Lieblingslied. Und das geht... Kuhle, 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 Kuhle. Julian, Julian, jetzt kommt Captain Hook. Diese Zeilen sagen nichts, sie sind fürs Lied nur Schmuck. Dienen als Erholungspause, gleich mach ich wieder Druck. Lehn dich an, entspann nochmal, nimm noch einen Schluck. Bevor ich wieder eloquent artikuliert auf dich spuck. Julian, Julian, das war Captain Hook. Wolltest du Julian merkt, dass wir nur Julian nennen, um ihn zu dissen? Wolltest du Julian merkt, dass wir keine Ahnung von Rap haben? Nee. Julian, Julian, jetzt kommt Captain Hook. Schatz, das ist einfach zu geil. Jetzt kommt Captain Hook, Alter.